Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Hippity-hopp, hippity-hopp, hopp. Ich hasse Hippity-hopp. Ach, der alte Hippity-hopp, Hippity-hopp-Hopp-Zug, der ist jedes Mal erfolgreich. Ich glaube, Muffy müsste mal lernen, wie man verliert. Er weiß schon, wie man verliert. Er muss lernen, wie man gewinnt. Ah, das Spiel, bei dem man eine Schlumpfbeere auf der Nase balanciert. Ha, Muffy kann gar nicht verlieren. Bei allen galoppierenden Taschenratten, das hast du auch beim Versteckspiel gesagt. Ja, kurz bevor der arme Muffy verloren ging. Aber dieses Spiel ist anders. Muffy hält die Beere prima im Gleichgewicht. Ich habe den ganzen Morgen mit ihm trainiert. Sie laufen los. Oh je, Muffy wird nie gewinnen. Schlaubi liegt weit vorn. Oh Schlaubi, ich hatte ja keine Ahnung, dass du so sportlich bist. Also vielen Dank, Hefty, aber das ist vielleicht nicht... Hey, das hast du absichtlich getan. Ich finde, du hilfst Muffy ein bisschen zu sehr, Hefty. Das ist wirklich nicht fair. Komm schon, Muffy, du liegst vorn. Na was? Man kann nicht alles gewinnen. Los, Muffy, los! Oh nein, er hat schon wieder verloren. Um eine Nasenlänge habe ich dich geschlagen. Ach komm schon, bloß weil du verloren hast, ist das doch kein Grund, in die Luft zu gehen. Du hast fast alle meine blauen Spieler erobert, Meister des Spiels. Einer der vielen Gründe, weshalb ich der Meister des Spiels bin. Mach deinen Zugzauber. Oh. Ein törichter Zugzauberer. Ja! Du musst vorsichtiger sein. Denk an die Regeln. Troll schlägt Zwerg, Hexe schlägt Troll, Zauberer schlägt sie all. Du hast verloren und deswegen musst du wie die anderen Verlierer für immer und ewig eine Figur in meinem Spiel sein. Ach, eines Tages wirst du von jemandem besiegt werden, Meister des Spiels. Und dann werden wir alle wieder frei sein. Ja, das werden wir. Du wirst von denen. Ich versichere dir, Zauberer, das wird niemals geschehen. Jetzt suche ich mir meine nächsten Gegner aus. Oder soll ich lieber sagen, mein nächstes Opfer? Freiluftkegel ist genau das Richtige. Muffy kann nicht verlieren. Denn erstens kegelt er mit meiner ganz speziellen, treffsicheren Kugel à la Hefty. Und zweitens lasse ich ihn gegen Schlumpf Clumsy antreten, den schlechtesten Kegelspieler der Welt. Der zufälligerweise eben ein unverschämtes Glück hatte. Ja, dem Klang meines kleinen Spielpiepers nachzuurteilen, spielt da irgendjemand in der Nähe. Wenn ich ihn finde, wird er das Spiel seines Lebens spielen. Oder soll ich sagen, um sein Leben? Asrael, du blöde Katze, du hast meine Konzentration gestört. Für deine dummen Spiele habe ich keine Zeit. Au! Du hast also keine Zeit für Spiele, was? Wer bist du? Man nennt mich Meister des Spiels und Spiele zu spielen ist mein Spiel. Ich verachte alle Spiele und jetzt verschwinde, du Kobold. Spiel oder stirb? Spiel oder mach dich nicht lächerlich. Siehst du, du hast keine Wahl. Nun, wenn du es so hinstellst, vielleicht ein schnelles Spiel. Was hattest du dir denn so vorgestellt? Alle Sätze, guter Wurf, Muffy! Clumsy hat noch einen Wurf nach. Muffy gewinnt, es sei denn, Clumsy wirft alle Sätze. Beim fliegenden Salamander, das ist aber aufregend.
Aber Hefti, Clumsy hat noch nie in seinem Leben alle Sechse geworfen. Genau. Ich habe Muffy am Ende doch noch zu einem Sieg verholfen. Siehst du? Na, Muffy, wie fühlt man sich so als Sieger? Oh nein! Ich hasse Oh nein! Dir bleiben nicht mehr viel Züge, Gargamel. Vergiss nicht, Troll schlägt Hexe, Hexe schlägt Troll und der Zauberer schlägt sie all. Ich weiß. Also wie war das? Zwerg schlägt Troll? Nein. Troll schlägt Hexe oder... Ach, was für einen Unterschied kann das schon machen? Ist ja sowieso nur ein Spiel. Oh, das wird sicherlich schief gehen. Oh, ein interessanter Zug. Kein sehr guter Zug, aber ein interessanter. Du solltest keine Spiele spielen, Gargamel. Das ist wirklich nicht deine Stärke. Also, ich habe verloren. Was soll's? Ich habe bessere Dinge zu tun, als dein blödes Spiel zu spielen. Jetzt nicht mehr. Was machst du denn da? Was passiert denn mit mir? Von jetzt an wirst du nur noch mein Spiel spielen. Mami! Oh, Papa Schlumpf, der arme Muffy scheint gar nicht gewinnen zu können, egal welche Spiele er auch spielen mag. Nun, er hat nie besonders gern gespielt. Ich habe mich gefragt, ob du, ob es ein Rezept gibt, mit dem man gewinnt. Ein Rezept, um zu gewinnen? Tja, lass mal sehen. Es erfordert Übung und viel Geduld. Und was am wichtigsten ist, man muss auch wirklich gewinnen wollen. Aber Papa Schlumpf, ist dir nicht irgendein Zauberrezept bekannt? Nein, ich fürchte, da gibt es kein Zauberrezept. Das Gewinnen würde dann ohnehin keinen Spaß mehr bringen. Mach dir keine Sorgen wegen Muffy. Er kann nicht immer verlieren. Genauso wie niemand immer gewinnen kann. Du hast es geschafft, Muffy. Ich habe noch nie in meinem Leben ein Rennen auf drei Beinen verloren. Ich sehe nur mal schnell in meinen Spielplan zum Gewinnen nach, der durch mein Buch Spiele nach Schlaubi Schlumpf so sehr berühmt geworden ist. Wieso muss ich eigentlich immer alle Spiele mit Fauli spielen? Du bist der Einzige, der ihn wach halten kann, Harmony. Haben wir gewonnen? Auf die Plätze! Fertig! Los! Mach schon, Muffy! Du musst schon ein bisschen helfen! Ich hasse deine Hilfe! Das ist nun der Dank! Ich gebe auf! Manche Schlümpfe sind einfach nicht zum Sieger geboren! Ich bin froh, dass es vorbei ist. Meine Backen bringen mich beinahe um. Mich bringt mein Ohr um. Ich werde mich wohl mal draufhauen. Oh, ich dachte, Hefti würde das Rennen auf drei Beinen ganz sicher gewinnen. Ach, deshalb hat er nicht gewonnen. Er benutzt nur zwei Beine. Hefti, was ist mit Muffy passiert? Er wurde wütend auf mich, weil ich ihm geholfen habe. Wahrscheinlich habe ich mir mehr gewünscht als er, dass er gewinnt. Du hast es bestimmt gut gemeint. Ich glaube, es wird Zeit, dass ich mich mal mit Muffy unterhalte. Welches Spiel spielst du als nächstes, Hefti? Also, Muffy hat jedes Spiel verloren. Von Schlumpfkriegen bis zu Ringelrangel Schlumpfbärbusch. Ich bin kein... Wie ist denn das? Sieht aus wie so ein merkwürdiger Kobold. Wie hat er das Dorf gefunden? Ich bin der Meister des Spiels. Wer von euch spielt denn gerne Spiele? Bei den kriechenden Krokodilen, wir alle. Gut, dann sollt ihr alle mit mir spielen. Nun mal langsam. Ihr wisst ja, Papa Schlumpf hat gesagt, man soll nicht mit Fremden spielen. Ja, wir spielen nicht mit dir. Oh, dann spielt ihr vielleicht um das Leben eurer lieben Kleinen. Wurzelbaumschlagende Schildkröten. Was hast du mit den Schlumpflingen gemacht? In meinem ganzen Leben war ich noch nie so stocksteif. Hilf uns! Das Spiel ist aus Koboldgesicht. Was? Hey, lasst mich wieder runter! Das Spiel fängt doch gerade erst an. Spielt mit mir oder die Kleinen werden für immer und ewig zu meinen Spielfiguren gehören. Spiele sollen Spaß machen, Muffy. Hast du keinen Spaß daran, ist es kein Spiel mehr. Mach dir deswegen keine Sorgen. Vielleicht erfordert es mehr als ein bloßes Spiel, um deine besten Leistungen herauszuschlumpfen. Ich hasse meine besten Leistungen! Jetzt ist nur noch ein Schlumpf übrig. Das ist nicht lustig. Nicht ein bisschen. Gut, dass die meisten Schlümpfe heute an den Strand gegangen sind. Hey, ich warte, Schlumpf. Können wir nicht erst mal darüber reden? Was geht denn hier vor? Ah, noch zwei weitere Spieler. Ah, Papa Schlumpf, Schlumpf sei Dank. Nicht, dass ich Angst hätte zu verlieren, du verstehst schon. Nein, nein, im Gegenteil. Schlaubi, sei still. Wer bist du? Und was hast du mit meinen Schlümpfen gemacht? Ich bin der Meister des Spiels und wir spielen nur ein kleines Spiel. Er
hat uns dazu gezwungen, Papa Schlumpf. Und er lässt uns nicht laufen, bevor er verloren hat. Aber er verliert nie. Willst du spielen, Papa Schlumpf? Ich glaube, du lässt mir keine andere Wahl. Gut, die Regeln lauten so. Zwerg schlägt Schlumpf, Troll schlägt Zwerg, Hexe schlägt Troll. Ah, du bist ein viel besserer Gegner, als ich mir vorgestellt hatte, Papa Schlumpf. Ja, wir wissen nämlich, was wir tun. Probier mal diesen Zug, Papa Schlumpf. Glaubi, nein! Oh, bedauerlich. Du hast verloren, Papa Schlumpf. Großer Schlumpf! Oh, tut mir leid, Papa Schlumpf. Jetzt bist du an der Reihe, Schlumpfnaseweiß. Das werde ich so richtig genießen. Ich hasse das! Weißt du, strategisch gesehen wäre es eine viel größere Herausforderung, wenn du vielleicht anstatt Troll schlägt Zwerg den anderen... Zug. Sicher, wenn du mich nur zu Ende reden lassen würdest, ich denke... Du bist am Ende! Papa Schlumpf! Haben wir gewonnen? Und nun zu meinem letzten Gegner. Der letzte Schlumpf. Oh nein! Du solltest wissen, dass du unmöglich gewinnen kannst, wenn du erstmal deinen Zauberer verloren hast. Du weißt doch, Zauberer schlägt sie all. Er kann immer noch gewinnen. Denk nach, Muffi, denk nach. So ist es richtig, Muffi. Was ist das? Das kann nicht sein. Dir war eben nicht klar, Meister des Spiels, dass ich auch ein Zauberer bin. Oh nein! Der alte Hippity-Hop-Hippity-Hop-Hop-Zug, der ist jedes Mal erfolgreich. Nein, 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 nein! Ja! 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 Ich wusste es. Es war nur ein böser Traum. Willkommen zu Hause. Ja! Ja! Hör mit deinem Geplärre auf. Du kannst nicht immer gewinnen. Und weil deine Mutter sich solche Sorgen gemacht hat, gibt es einen Monat keine Zauberspiele mehr. Na, wie gefällt's dir zu gewinnen, Muffi? Ich hasse gewinnen. Ja! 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 Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play.